Das seegrasblättrige Truhkölbchen Heteranthera zosterifolia aus Brasilien ist dank seiner besonderen Blattform eine ungewöhnlich schöne und ziemlich pflegeleichte Stängelpflanze für den Hintergrund im Aquarium. Ihr kauft diese Pflanze als In-vitro-Version. Das bedeutet, sie wird im Labor unter sterilen Bedingungen gezüchtet und ist somit frei von Algen oder anderen Schädlingen. Die länglich spitzen Blätter von Heteranthera zosterifolia sitzen sternförmig an den Stängeln, was für eine ganz besonders schöne Optik im Pflanzenaquarium und im Aquascape sorgt. Lässt man sie aus dem Wasser herauswachsen, kann sie sogar zur Blüte kommen. Heteranthera zosterifolia wächst mittelschnell und muss daher nicht so häufig getrimmt und in Form geschnitten werden wie andere Aquarienpflanzen. Ein Rückschnitt wird jedoch dennoch sehr gut vertragen. Diese anfängertaugliche, pflegeleichte Wasserpflanze wächst so wie fast alle Pflanzen mit einem CO2-Düngen im Aquarium deutlich besser. Sie wird gesünder und bekommt größere Blätter. Das seegrasblättrige Truhkölbchen vermehrt man durch das Schneiden von Stecklingen. So kann man die Pflanzengruppe auch verjüngen. Das obere Drittel abschneiden, die unteren Stängel entfernen und die jüngeren abgeschnittenen Triebe neu einpflanzen. Am besten hältst du diese Pflanze zwischen einem pH-Wert von 5 und 8 und einer Carbonathärte von 0 bis 21 Grad.